Hoi zusammen, herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Hallo zusammen. So, miteinander. Ja, wir möchten euch willkommen heißen bei der Eröffnung von unserem Spritey Fox Restaurant. Ist da in der Fußgängerzone von Los Santos. Wie heißt unser Restaurant? Natsaki. Ah, Nutsaki. Nutsaki. Nutsaki, genau. Das ist unser Sushi-Restaurant, das wir eröffnet haben. Ja, wir möchten das feierlich einweihen mit euch. Jawohl. Oh. Oh! Oh shit. Wer ist umgekommen? Pardon. Oh. Yeah. Ganz geil. Schönes Feuerwerk abgelassen. So, Ja, ich also. habe nur gedacht, das ist ja unser Crew-Logo da, darum. Ah ja, genau. Das, Ah ja, müssen wir vielleicht noch sagen, es ist eigentlich unser Crew-Logo, einfach ein bisschen in japanischem Stil vielleicht, ne, kann man sagen. Genau. Okay. Oh. Also, ich würde jetzt gerne mal beim Georgie in seinen geilen sechsrädrigen Truck einsteigen. Und in der Zeit wird unser Knot eine super Mission starten. Jawohl. Leck, ey. Wow, Georgie! Das wäre ein Grund zum endlich mal auf Level 100 geschoben. Das ist wirklich ein geiles Teil. Sorry, Knot, was hast du gemeint? Nicht. Nicht, nicht, nicht. Nicht, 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 nicht. Gar nicht. Wow! Ja? Ja, Ich habe sechs Räder. Ja, hat etwas. Das ist so ein Die Hard 3 Truck, den du hast. Ah, Die Hard 3 Episode haben wir doch auch mal wieder gemacht. Dry Hard 3. Oh ja. Das müssen wir unbedingt machen. Wir müssen den Bruce Willis Glatze aufsetzen. Ich würde da gerade abonnieren. Ja, genau. Okay, sechs Spieler Mission. Ich kümmere. So, Kim, Kim. Also ich bin drin, geht sicher noch einen Moment, bis alle gekommen sind, darum lese ich vor. Ich will wissen, was da los ist in der Stadt. Manche nennen es Besessenheit, ich nenne es Umsicht. Es gibt da ein paar Typen, die sind neu in der Stadt und verkaufen hochreines Kokain. Ich will wissen, wer sie sind, und ich will, dass sie verschwinden. Ein Deal in Rancho platzen zu lassen, wäre vermutlich ein guter Anfang. Jawohl. Ja. Aha. Sind Digitech und Georgic auch eingeladen? Ja, Digi wer ist jetzt da. eigentlich? George Jetzt kommt er. Oh, geil. Und der Mimi? Gut, George, Wieso kommt der Mimi George. nicht? Das wäre so geil, wenn der Mimi kommt. Naja, da fangen wir Der an. Mimi hat, glaube ich, noch nie mit uns gegamet. Hm? Nee. Okay. Ja, nu. 2, 1. Ja, Go. zu spät. 22, 10, 27. Ob du wirklich richtig stehst, siehst du, wenn das Licht angeht. Du. So, das fünfte in der Mission, das ist mal geil. He? Irgendwie hoffe ich, dass wir sie nicht schaffen, dass wir ein bisschen länger können. Schau, ein Kanal! Ich will mitfahren. Hey Schulte, willst du nicht den Georgie fahren? Ja, mal. Ich komme nicht mehr raus. So. Also, kommen wir da alle rein, das ist geil. Oh nein, der Knopf macht wieder Regel. Ja, ist ja kein 60. Digi Oh. Und weg ist. Scheiße. Hey Fahren Georgie, die falsche durch? Richtung. Bup, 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 bup. Hey, Digitron klaut mein Auto. Leutchen, Hopp, hopp, Leutchen, George. Leutchen, muss ich wieder warten. So, wieso geht's nicht vorwärts? Oh, So, ab die Post. guck ich auch, Kinder innen mit dem Schulter. Ja. Mal ein bisschen andere Kameraführung machen. 1,7 Kilometer. 1,7 Kilometer Pied. So easy, Oh, look, so mein easy. blaues Auto ist ein Träumli. Ja, da kannst du Ist das abkürzen, deins? Ja. gerade drüber. Schanze. Schicke Sache. Gell? Schippi Sache. Schippi Sache. Richtig schicke Sache. So. Schippi Sache. Um was geht's? Ah, lass den Dogentrill platzen. Oh, der Tigitech ist verunfallt. Ey. Wie geht der da? Ui, macht ein bisschen Ghetto da. Der Digitech. Ah. Scheiß Pfosten. Ja, geiles Auto. Das ist wirklich geil. So, sind wir da? Sind wir da? Sind wir da? Yeah. Ah, weißt du das? Den haben wir doch das letzte Mal schon gemacht mit 5 Leuten. Oh ja. Aber das wird jetzt unsere traditionelle 5 Leute Spridey Fox Mission. Jawohl. Nein! Ja, Wo geht's da rein? also so lange ist es jetzt noch nicht. Hey, ihr macht das super! Ihr macht das super! Perfettamente. So. Mal schauen, ob wir es jetzt gerade schaffen. Ne? Wenn wir den schnell sprengen. Oh, Yeah! Warum geht's nicht vorwärts? Messi! Ist das ein Vierplätzer? So, begib dich zum Lager. Ah, wee. Oh, da kommt noch so ein Sau. Oh, fuck. Oh, geil. Sehr schön. Ja, Und ist weiter gut. geht's. Ja, richtig Flughafen jetzt. Sicher die nächsten Arschlöcher. Hast du eine Platte? Ich schiess schon mal. Zur Sicherheit. Ja, ich auch. Wo hocke ich eigentlich? Ah, da. Oh, oh. Na, fuck! No. Schon wieder Du bist vorher schon abgehakt. Merci Georgie. Gehst zum George, ja. Ja. Lob da. Kein Böse rum. Oh, hast du den Unfall gesehen? Scheiße. Ui. Oh, der Georgie hat dann nur noch 4 Räder. Nein, 5. Das lange, oder? Oh, das sieht geil aus. Hast du schon eine Rechtsabkürzung? Wo bei mir sind die Texturen gerade hure. Ah, Nein! bist wieder da oben. Yeah. The Mountain Climber. Ja, du hast natürlich viel besser Auto zum Beispiel. So. Schön sanft ankommen. Bastardos! Spritey Fox sind wieder zurück. Mögt ihr euch noch erinnern? Ja. Achtung, Explosion! Das ist wieder der, der hackt, Oh. marschiert. Jetzt habe ich aber ein riesen Schwein gehabt. Überall explodieren. Oh, ist ein George sein Auto? Ah, Kack und Sack. Oh, hure viele Leute. Mhm. Ich bin gerade hure mit drin. Leck, Oh, da überall explodiert's. klebt's. Oh. Nein! Knut ist gestorben, aber wir haben noch Teamleben zum Versauen. Oh ja. Oh, Jaco. Nein, haben wir nicht. Haben wir nicht? Was haben wir nicht? Nee. Aber wir zu fünften sind. Ich hab gemeint, 5 ist mehr. Schon einer gestorben, hm? Wieso kann ich den Loading. Chris nicht verfolgen? Aha, ah, so, mal. Oh. S. Oh. Aha. Ein S ist noch rum. Ja, es kommen immer wieder. Ja. Und wieder unser geiler Postwagen wieder. Oh! Fuck, der ist gar nicht auf der Karte gewesen. Jacko, willst du hacken das mal? Ist noch nicht gehackt. Nein? Okay, ich komme. No the problem for me. Ah doch, der George ist dran. Schieben ihn ein bisschen weg. Ah ja. Das ist eine Tradition. Geht nicht? Geht nicht mehr. Oh, Update, hä? Hey, congratulations Wegschieb Rockstar, ja, wieder ein Spaß weg. Da hinten hast du noch Leben. Ja. K, ja. Oh, da Oh, kommen sie wieder. kommen wieder. Sehr aggressiv. Du darfst es nie zu locker nehmen. Dort ist irgendwie nochmal einer. Welches Auto nehmen wir nachher? Ja, George hat gehackt. Super. Postauto. Ja, das kennen wir schon. So. Das Postauto fährt in den Dreck ohne Speck. Wo gehen wir? Ah, zum Hangar. Gerade aber. Die Scheissrohre da, ey, das gibt's doch nicht. The fucking pipes. Ja, ich glaub's. Oh, Kommen wieder ein paar. das Postauto ist wirklich der Keck. Oh. Mhm. So. Da sind wir mal mit dem Lucio gefahren. Kennt ihr den noch? Der Lucio, ja. Ja, der hast du auch vergessen zu erwähnen vorher. Ich habe nur Leute, die bei uns. Ah, ja, richtig, YouTube richtig. irgendetwas gemacht. Ich kann mir nicht alles können merken. Nein, ist klar. Aber ist einer, der den Start geprägt hat. Ja. Dafür haben wir ihn jetzt nochmal erwähnt. Ja, genau. Und er wird es nie erfahren. Oh! Ah, das ist ja der Schild. Hey, ich habe ihn schon wieder abknallen. So, nicht mit uns. Er schiesst nicht hinten raus. Das mache ich nicht extra. Wie der schießt. Nein, meine Reifen. Du Sack. Nein, vorher auch noch. Ja, genau. Ja, Ich du mach hast euch angefangen mit dem Haftbomben an. Seich. Ich mache euch gerade einen Haftbomben an. Ja, warte mal. So hört's aber. Friendly Fire. Ja. Friendly Fisting jetzt. Ja. Friendly Fist. Ah. Der vor uns ist zäher Wieder als du. falsch gefahren. Ah, nein. Sind wir wieder falsch gefahren? Oh, Georgie. Oh, ich kann nicht mehr lenken ohne Reifen. Ah, so geht Hä? das, okay. Ist jetzt durch das Gitter durchgefahren? Ja, nebendran, komm. Also durchs Haupttor kannst du nicht, aber durchs Gitter nebendran. Ist es aber kaputt gegangen oder ist es Das ist kaputt gegangen, ja. Aha, okay, bei mir ist es irgendwie stehen geblieben. Lech, der George kennt die geilen Spezialwege, das glaubst du nicht. Jetzt lerne ich den Flughafen neu kennen. Ah, das ist die Glitch, ah, das ist eine geile, die könnte im Fall die ganze Zeit spielen, die Mission. Ah, das geht noch weiter? Ja, super. Ja, weißt du nicht? Die haben wir, glaube ich, schon dreimal Spannend! Stimmt, ja. Ah, geil, geil, das ist gut, das ist gut. Mache ich halt noch ein bisschen Kameraperspektiven. Hey, geht in Deckung, ja? Der George kommt mit schwerem Geschütz. Sind wir in Deckung? Ja, fast. Oh. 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 Nein. Scheiße. Was ist? Nein! Was Was, Koks wurde zerstört? ist zu gut gemeint gewesen, ja? Okay. Das ist ein Scheissdreck. Die 30 Kills. Kamera war ein Gacki gewesen. Leck. Okay. Was war ein Gacki gewesen? Ja, weißt du, ich bin beim George im Helikopter gewesen, dem Kampfhelikopter, und nachher habe ich die Rakete übernommen. Aha. Aha. Du hast die Rakete geschossen. Ja, das war nicht wegen dem gewesen, das ist nicht wegen dem gewesen. Ja, okay. Ja. Ah. Ja. Gut, das ist auch eine Tradition, Ja, schon wieder dass wir das. die Episode nie schaffen, die Mission von Anfang an. Das stimmt. Aber es ist auch hure lustig. Muss man auch sagen. Schade, hat es nicht mehr Schön am Sechsspieler-Missionen, hä? Das ist ja der Keck ging, wenn du nur zu viert kannst. Jetzt kommen die Heists. Ah, ja. Du kannst nicht Die mehr sagen. Heists bringen die Lösung, ja, genau. Dass ich die Heist immer Ja, vergesse. das Capture 6 ist natürlich auch gut. Ja, voll. Ja, die sechste wäre schon noch geil, hä? Naht. Oh, der Ashplay 14 PS ist online. Kenne ich nicht. Weißt du nicht? Der ist vielleicht noch. Nee. Der könnte vielleicht noch kommen. Oh, ich hol mein Auto. Ich hol mein Auto. Oh, Knoten, jetzt hast du aber hure gut Glück gehabt. Oh, sorry. Das Digitron überfahren. Was ist? Oh, das ist nicht mehr so frisch. Und mit dem Heli Das sind nachher. sechs Rädrige. Nicht? Schau mal. Wieso ist der jetzt schon so Nein. kaputt? Ja. Ja, musst du nicht mich fragen. Schau mal. Schuld, Er hat wenigstens sechs Räder, dann kannst du zwei kannst du noch vergessen. Am sind die Gut, gerade jetzt kommen wir eigentlich auch gerade Jacko, etwas in den fahrst schnell weg, bitte. Merci. Sinn. Ist gut, da. Wie? ist gut. Hello, Bene. this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Jetzt ist mir gerade etwas in den Sinn gekommen. Thank you, sir. Your specialist vehicle Komm is mal now runter. ready for you at our nearest pickup station. Ist es wegen mir? Ist das echt zu hoch zum Abschießen? Ja, das ist doch scheissrig. Ja, nu. Ja, genau, ey. Was hast du gemacht? So ein Uhrenscheiß. Nein, ich warte jetzt noch. Was ist? Willst du mitkommen? Der ist schon Gegner da. Ah, okay. Führst deinen Privatkrieg. Ja. Wieso sind auch alle Autos am Arsch? Ah. Da steht er bei meinem Auto, der Möngi. Der geht Guarda che luna! So schöner Mond. So, jetzt bin ich mal der Erste, der eintrifft. Das hat es auch schon So. lange nicht mehr gegeben. Wow! Sind wir schon dort? Ich bin bald dort, ja. Okay. Ja, nur wenn wir da. Wer ist denn der dort? Ja. Ah, Chris, wo bist denn du? Wo bin ich? Ja, 3 Kilometer weg. Wir könnten da vielleicht gerade noch ein bisschen Werbung in eigener Sache machen. Und zwar können wir freudig mitteilen, dass sich unser Knot selbstständig gemacht hat. Der Knot ist einer von der zukünftigen Minecraft-Stars. Also wenn ihr Minecraft lustig findet, da die viereckigen Männchen und so, dann schaut doch mal beim Knot rein. Der Kanal heisst ja so Knot. Ist das auch mit dem HDMI-Filter drauf? Nein. Ist das PC-Aufzeichnung? Ja. Mit Fraps. Mit was? Fraps ist einfach so ein Capture-Programm für einen PC. Ah, okay. Und das tut dich nicht beim Game verlangsamen, wenn du das am Laufen hast? Ja, es tut schon ein bisschen verlangsamen, aber du merkst es nicht. Hast du keinen Ruckler und so? Nö, und ja, so aufwendig ist das Minecraft nicht, also Ja, finde schon noch. mag's verkraften. Das darfst du nicht. Ja, man darf es schon nicht unterschätzen. Ja. Also. Oh nein. Oh, Wer ist mit Raketen? Feuerwerk-Party. Oh. Was ist denn da für einer da? Was rennt der einfach da rum? Hey, da ist alles voll. Ja, tu viel. Tu da einfach mal zur Sicherheit. Das man möchte es eigentlich überleben. Oh nein. Oh nein. Verdammt, Kann ich da irgendwie. Oh. Wieso fährt der dort runter, der Hurenmensch? So, jetzt habe ich mich wieder ein bisschen erholt. Wo kommen denn die an her? Achtung, Sprengladung. Oh, bist du das gewesen? Ja. Ah, oh nein, du Ass. Ich bin hure treffsicher mit der hure Feuerwehrrakete. Tja, Brennen alle noch. Ja. Werden alle geschmort. Oh nein, der George ist der Wow. Tod. Oh no, und ich sterbe jetzt dann. Gerade. Ist jemand schon am Häken? Ich glaube nicht, ja. Das überlassen wir am Cameraman. Cameron Diaz. Cameron Man, hast du das? Okay, ja, machen wir mal. Was ist Wir beschützen dich. denn da los? Oh, George, George ist weg. muss ins Bett. Ja, wir sollten eigentlich auch. Ja, kennt die Mission aber schon. Sauber inbred. Ist jemand am Hacken? Nein. Nein. Soll ich mal? Jo. Hacken, das finde ich doch so geil. Was machst du genau? Arbeitsplatz, externes Medium, Hack Connect. Oh Hack nein, Connect. bist so gut, das wird mir gerade schlecht. 7, 6, Schon wieder. Dir wird immer schlecht. Ja. So. Das war kein Problem. Kein Problem. Motherfucker. Das kenn ich. Nein. Morpheus. Kann ich dich echt sprengen? Down and out. Du, das ist ein Huren easy. Very nice, very nice. Achtung, hinten kommt das Fahrzeug. Ja. Das will ich jetzt gerade so sau machen. So. Party Checker. Das ist eine Party, das ist real business. Serious Ja, schon, business. RB. Wenn dir da noch ein bisschen. Komm, Knot, wenn wir es hinter uns bringen. Ja, gehen wir auf eng. Oh. Mir wird's dann langsam schlecht. Ist das noch Dach? Tut mir leid. So. Ja, nun. No problem. Eben Knot, dein Charakter im Minecraft, der ist ja so schnuggelig. Gell, ist herzig, ne? Mhm. Habe ich modifiziert. Ja, ich bewundere, wo du das modifiziert hast. Wo? Ja. Das rechte Viereckli oben dran, das ist modifiziert. Hä? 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 Nein, bist du zufällig im Militär gewesen, wo du das modifiziert hast? Aha. Jetzt haben wir so Ja. Ja, sieht aber geil aus, sieht aber geil aus. Was ich noch ein bisschen würde sehen, wäre unsere GTA-Charaktere irgendwie so. Im Minecraft. Ja, es ist halt ein bisschen begrenzt. Einen Hut habe ich schon gemacht beim... Habe ich mal probiert, aber es sieht ein bisschen doof aus. Okay. Ist Hut eigentlich dein Erkennungszeichen? Habe ich mich gefragt. Ja. Ja. Okay. Ja, jetzt neu schon, ja. Ah, okay. Ja. Und du hast dort ein neues Map erstellt, irgendwie? Oder ist das erstellt worden? Ja, das wird alles random generiert. Okay. Aber ja, es ist ein frischer Server. Ein frischer Server und dein Charakter ist ja frisch. Also Nein. weißt du, nicht. Ja, weißt du, also der fährt, jeder Map fährt der wieder frisch an. Aha, der hat dann nicht schon seine Sachen irgendwie. Nein. Aha. Also hast du jetzt wieder müssen anfangen. Oh. Holz sammeln. Oh, das ist nicht gut gewesen. Holz hacken, wieso hast du Schäfli gesucht eigentlich? Hast du die wollen scheren? Ja, du kannst die entweder kannst die scheren, dann brauchst du aber schon eine Schere. Für Ah. das brauchst du Eisen und das habe ich noch nicht. Darum musst du sie töten, dann kommst du Wolle über und mit der Wolle kannst du ein Bett machen. Aha. So heiß. Und mit dem Bett kannst du, wenn du stirbst, dann kommst du immer beim Bett wieder raus, weißt du. Aha, okay. Sonst kommst du einfach irgendwo raus. Das hast du Das- noch gesagt, hast, stimmt. Das ist so wie im GTA eigentlich das Apartment. Ja, genau. Und kannst auch schlafen, dann wird wieder Tag, dann sind alle Monster wieder weg. In der Nacht kommen Monster die wieder Monster. Ah, wie so im I Am Legend. Ja, Okay. genau. Ah, ja, langsam fällt es mir gefallen. Ja, das ist hure geil. Das Geilste habe ich gefunden, wo du die hure Sau abgeschlachtet hast. Die am Davonsäckchen. Ja. Und der mit dem Bierli am Hacken. Jetzt machen wir eine Chicken Farm. Chicken Farm, ja, das ist geil. Automatische. Ja, das ist hure geil. Nicht voll reinfahren, bitte. Oh, excuse. Ganz vergessen, ich bin völlig im Oh. Oh, was ist? Oh no. Komm. Ich bin ausgestiegen. Ich bin völlig im Minecraft-Fieber rein gewesen, irgendwie. Mhm. Völlig vergessen, dass wir da... Hure Scheisschanze da. Jetzt hang ich wieder im Zeug. No. Du Schuld, Jetzt nimm dir ist ein Zeit, wir haben es da Sniper da. völlig im Griff. Sind schon fast alle tot. Ja. Hast du eine Deckung hinter dem kleinen Teil? Ja, irgendwie, ja. Nicht einmal schlecht. Schon. Ich habe noch keinen Hit bekommen. Ja, du bist Sniper. Und wenn jetzt ich das Minecraft würde installieren, könnte ich einfach mich auf deinen Server connecten und könnte da von Holz hacken. Ja, richtig. Und man so eine Holzhacker-Gemeinschaft machen. Mhm. Ja, du Und, könntest auch gut Diamanten suchen, da bin ich jetzt. Das ist mein Hauptziel. und wenn jetzt du willst, das Schaf scheren, brauchst du ein Messer, ne? Du kannst es entweder umbringen, dann kommst du einfach nur eins Wollen über. Eins Wolle. Oder wenn du eine Schere hast, dann kommst du mehrere über. Wenn jetzt du schon eine Schere hast, könntest du mir die auch auslehnen. Ja. Natürlich. Ich kann dir auch meine Hacke auslehnen. Oh, Ein ist jetzt, Fahrzeug wurde von ist Chris jetzt Maradona zerstört. schon wieder gefährlich von wegen Meth explodieren, oder? Ja, also Solange wir irgendetwas nicht darf raufschiessen, ist gut. Ah, oben dürfen wir... Ah, okay. Ja, jetzt sind wir... Fenrige. Ja, das bringt es aber schon. Mhm. Das ist ein Flugzeug, wo wir können mitfliegen. Das ist ein Massaker da, das ist noch geil. Da ist einfach einer mitten im Feld. Woher kommt der, Bro? Sicher. Die spawnen einfach irgendwo. Ja, schon. Sollen wir langsam mal reingehen? Ja, schon. Du bist auf dem Innenweg. Soll ich mal das Koks abschiessen? Schuld, ich hab mein Fahrzeug zerstört. Ah nein, ein Fahrzeug. Ich glaube, nachher kommen schon andere Sachen. Aha. Oh. Wo sind die oben? Schon, hä? Ja. Keine Granaten nur rühren, gell? Nicht? Nee. Mierda, Mierda. Sonst explodiert das Koks. Aha. Von da einfach. You cocksucker. You No! sucker. Damn it. Was, Knut? Was ist denn los? Oh, da liegst du auf der Stege, Ja. der Knöd. Auf der Stege bin ich verrückt. Komm jetzt soll ich einen Vulkan auf dir stationieren. Es ist gerade einer oben, Achtung. Oh nein! Ja, der. Nein, so ein Arsch! Ah, Der hat mich eben auch verwünscht. Hey Schulti, pass auf, ey. Oben ist gerade einer hinter der Kiste. Aber nicht schiessen, bitte. Ja, musst von Scheien rein. Musst reinschicken. Müssen wir mal Oder da Sniper. schauen. Ah ja, Sniper vorne vielleicht, ja, wenn nicht schlecht. Auf Schulti View. Schulti vor. Ah, wo ist eigentlich? Digitron ist auch tot. hä? Oder rühr mal Hagen auf. Nein. Achtung, links! Mhm. Ist nochmal einer unten. Achtung, Schulti ist noch einer unten. Oder oben. Ist auch möglich, hä? Da draussen. Oder draussen. Jetzt genau hinter der Kiste wieder Schulti, Achtung. Nicht schnell rauf. Ja, den habe ich vorher schon Aber sicher. verwünscht. Da ist aber genau einer. Ah. Ja, der hinter schon. Ah. Da ist irgendeine Haftbombe, hä? Oh. Pass auf. Oh. Ja, und Soll ich jetzt? etwas essen? Nein, musst du Oh. das Scheissrecht noch abliefern. Oh nein. Was ist denn das für eine elendlange Episode, Mission, was auch immer? Ja, das schaffst du schon. Aber ich würde unten den noch killen und dann. Schnell Helikopter holen. Wo ist denn der Typ? Ist der jetzt hinter dem Laster? Ah, Heli ist wenn du weg. Heli nimmst. Hat's nicht so einen Schussheli? Ah, da ist einer. Hab nichts gesagt. Oh. Der hat dich genau im Visier. Ja, nein. Schiess doch. Oh! Oh, das war knapp gewesen. Ja, gehen wir zum Lieferanten. Ja. Zeitersparnis machen. Oh nein! Nein! Komm, wir weißt was, die Episode, das ist Ja komm, streichen wir den Scheiß, Mann. Die haben wir ja erst gerade vor 5 Episoden die Drecksmission. Ja, nein, ja, nein. Nein, das gibt's doch nicht. Was machen wir, fortfahren oder was? gemacht. Ja, ich weiß auch nicht, komm. Schieß mir an nochmal. Ja, das ist ein Futzscheiß. Ja, was machen wir? Ja, scheiße. Ich habe etwas für 4 Players. Ja, weißt du, das müssen wir mal Pause machen, weil es ist schon wieder, es geht schon wieder Ewigkeit. Ja, schau, ey, das ist, sorry, das ist dumm gelaufen. Wir versprechen, wir machen die Mission nie mehr. Dreimal lange, glaube ich. Und ja, das nächste Mal wieder erfolgreich. Hä? Jawohl. Einen schönen zusammen. Ciao zusammen.